Die haben uns gestopft. Au! Boah, ich hab's gesehen. Ich hab's erwischt. Das macht so Spaß, wie gegen das Auto zu krebschen. Boah, der flutst weg am Auto. Das ist jetzt so lustig, was wieder hinten rausschießt. Ich hab den Pilot! Ah, geil! Ich kann bloß nicht nach hinten schauen, ich muss mich aufs Fahnen konzentrieren. Ja, ja, klar. Ich bin hinten denn ich zuständig. Genau. Ich hab wieder den Pilot, Batsch! Nice, ich hör's bloß immer und das Bild wackelt, geil. Boah, wie genau. Ja, wenn... Oh, shit. Ey, ich bin genau gerade rausgefahren. Shit. Boah, boah. Hallo, ich kann... Ich kann nichts machen. Was schieben mich so? Shit, ich kann nichts mehr machen. Komm, komm, komm. Boah. Yeah. Das Ende bestimmen immer noch wir. Genau, das hab ich mir auch grad gedacht. Das war hervorragend, das war super. Ich kriege uns nicht. Sehr nice. Gut gemacht, echt, das war so super. Danke. Genau das wollte ich. Was ist denn so? Der Traktor, cool. Warte mal, ich muss nur kurz wegfahren, weil der nicht erfolgt. Ich wollt grad sagen. Weiß nicht, ich kann sich irgendwie ranhängen oder so, weil das ist nur ein Einsetzer. Einmal? Einmal? Bist du? Ups. Entschuldigung, ich bin schon stehen geblieben. Nee, geht nicht, vergess es. Ist nicht so schlimm. Nee, so fällst du wieder runter. Na, so fällst du runter. Okay. Ich hab bloß grad das Geld aufgesandelt. Ich kann vielleicht ein kleines Stück so fahren. Ganz langsam, warte mal. Probier's mal. Dann können wir das Auto vorne nehmen. Ups. So süß. So süß. Warte mal, nehmen wir den, den Van der Feinde. Hey! Oh, guck mal, was nur entgegenkommt. Oh, nein, ah, scheiße. Au, der Krankenwagen hat mich angefangen. Mich auch. Das ist meine Blutspur hier, fucking hell. Boah. Jetzt haben wir einen Stern. Was ist hier schon wieder los? Du asshole, was? Ich hab nichts verstanden. Hab ich denn hier das Auto geschnitten? Ich hab sie von der anderen Seite erschossen. Ah, cool. Der eine steht immer noch im Wasser. Ist das geil. Ich hab den Sheriff SUV. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Cool. Hubschrauber. Ah, jetzt kann ich ihn treffen. Einen hab ich rausgeschossen. Er brennt gleich, also er raucht schon schwarz. Ah, da gibst du es einen Wagen, wo man aufspringen kann. Schade. Ups! Ah, wie das Auto aussieht! Die Reifen sind wieder total verbogen. Wie das aussah. Ich bin dagegen gesprungen. Du hast mich doch gesehen, du Ficker! Raus mit dir. Oho. Das ist ein Bikini! Hoi! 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 Da würde ich hinten runter regnen. Da bin ich über die Klaus gefeiert. Hoi! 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 Haa! Das ist echt zu lustig gewesen, ey! Hoi! Warte mal ein bisschen schneller! Ich hab nen Stern, was ist alles? Da unten aus dem Laden sollen wir denn ausrauben, wenn wir schon dabei sind? Das ist meine Antwort. Das ist meine Antwort. Ah, nice! Äh, helf mir auch Geld her! Nein. Gebt mir das Geld! Oh, er hat noch Geld fallen lassen. Oh! Oh! Shit! Beim Einsteigen, ey, die sind so beschissen! Fahr weiter, fahr weiter, fahr weiter einfach! Das sind solche Arschlöcher! Ich bin grad eingestiegen, ihr Wichser! Ich seh dich hier rumfahren! Ach Gott, der Weg ist ja hier zu Ende. Ahhhh, geil! Oh, ist die Nacht! Woh! Scheiße! Voll der süß ist eigentlich alles. Ich hab ihn rausgeschossen, aaaaaaahhh! Boah, der hat den einfach rausgeschubst und ist ans Steuer gegangen, deine. Wie das aussah. Boah, war das mies. Ich hab die Hubschrauber-Kamera gerade gesehen. Das macht so Spaß, so richtig lange auf der Flucht, gell? Ja. Boah, jetzt bin ich schon wieder gleich tot. Da hast du auch nicht abgesehen, da waren bloß mich irgendwie. Aber der hängt, was? Der hängt da dran! Oh. WTF? Boah, die geht da durch. Wie schnell wir mal drei Sterne haben, ist schlimm. Ja. Ahaha. Ahaha. Ehhh. Ehhh. Ehhhhhhh. Oh, eh. Boah. Wie schnell du da rüber gefahren hast. Oh shit, ah die haben den Reifen getroffen, fuck. Kurzer Bremsen, scheiße ey. Das ist der Fixer. Wie's mich da runter gehauen hat jetzt, weil die den Reifen getroffen haben. Ich hab einen rausgeschossen. Nice. Das bin nicht ich, sorry. Wenn du das siehst... Sorry, echt. Ey, haut mir das immer voll ab, das Fahrzeug. Ist so schlimm, wenn die einen Reifen treffen, dann haut es mir das richtig nach links. Da stand einer auf der Seite. Oh, das war der Pilot. Zack. Ui. Erstmal keine. Oh, da kommt eine neue. Ja, zwei sogar. Jetzt fahr ich immer ein bisschen langsamer durch, weil da hat's nicht vorhin so runter gehauen. Das war wieder der Pilot. Bang. Nice. So, jetzt blinken die Sterne. Wenn ich's jetzt richtig mach, überleben wir das. Bei mir blinken sie auch, ja. Wenn nicht schießen. Wenn nicht schießen. Mhm.